Jesus Christus kommt. Was alles, was du siehst in dieser Welt, ist vergänglich. Diese Welt ist vergänglich. Aber das Wort des Gottes bleibt für Ewigkeit. Wenn du hast Jesus Christus in dein Leben, du hast Frieden in dein Herz. Wenn du hast Jesus in dein Herz, du hast Frieden in deine Familie. Wenn du hast Gott in dein Herz, du hast Frieden, wo du bist, egal wo du bist. Jesus ist die Lösung für deine Rettung, mein Bruder und Schwester. Jesus ist die Lösung von allen Problemen. Diese Welt kann uns nicht Frieden geben. Schau mal, was passiert in dieser Welt. Wir leiden, die Krankheit, Unsicherheit, der Krieg überall, Erdbeben. Jesus ist die Lösung für deine Probleme. Jesus ist die Lösung für deine Rettung. Er ist der Retter. In deiner Ehe, er kann dich Frieden geben. Er kann dich Frieden geben. Komm zum Jesus, er ruft dich. Du hast Gott verlassen hast. Du glaubst sogar nicht an Gott. Gott sagt, ich existiere. Ich bin am Leben. Er ist die Lösung für deine Probleme. Meine Brüder und Schwestern, was ich euch sage heute, das ist eine Realität. Das ist keine Schauspielerei, sondern Realität. Der Master kommt. Der Master kommt. Er will sein Volk retten, befreien. Und er will die Nation errichten. Wenn heute seine Stimme hörst, wenn heute seine Worte hörst, schließe nicht dein Herz. Der Master kommt. Der Master kommt. Jesus Christus. Bist du bereit, Jesus Christus zu empfangen? Bist du bereit, Jesus zu haben, zu einnehmen? Verlassen deine Sünde, komm zum Jesus. Bekehre dein Leben. Bekehre dein Leben mit ganzer Sünde. Weil der Master kommt, er ist heilig. Jesus ist heilig. Jesus heilig, er kommt. Wenn du hast keinen Frieden in deiner Familie, komm zu Jesus, er schenkt dir diesen Frieden. Und Liebe, er schenkt dich Liebe. Wenn du hast keinen Frieden in deiner Ehe, er schenkt dich das. Jesus schenkt dich das. Wenn du hast keinen Frieden in deinem Leben mit Gott, suche Frieden mit Gott in deinem Leben. Gott gibt dir Frieden. Viele Probleme heute am Tag. Viele Krankheiten heute am Tag. Krebs. Hate. Aber Jesus, er hat diese Möglichkeit, dich zu heilen. Er ist der Heiler, Jesus Christus. Keine Religion kann dich heilen, sondern Jesus Christus. Jesus ist die Lösung für alle Probleme. Wenn heute sein Evangelium hören, schließe nicht dein Herz. Du bist weit weg von Gott, du hast Gott verlassen. Gott ruft dich. Suche Frieden mit Gott. Er will dich retten. Er will dich ewige Leben schenken. Er will dein Herz behandeln. Jesus ist die Lösung. Schau mal, was heute passiert. Viele Familien sind getrennt. Viele sind getrennt. Viele sind in Depressive. Weil Jesus ist nicht in der Familie. Jesus ist nicht in der Familie, ist nicht grundgenommen in der Familie. Die Mutter verlassen die Kinder, die Vater verlassen die Kinder. Weil Jesus ist nicht in der Familie drin. Jesus ist die Lösung für deine Familie, für dein Leben. Keine Religion kann dich retten oder Frieden schenken. Nur Jesus Christus, der Sohn Gottes, lebendiger Gott. Keiner kann dich retten oder erlösen. Nur Jesus Christus, der Sohn lebendiger Gott.
Der Jesus Christus von Nazareth. Ne durcis pas ton cœur, mes frères. Mein Bruder und Schwester, wenn heute seine Stimme hörst, Il revient schließe bientôt. nicht dein Herz. Er kommt bald, Il Jesus. revient bientôt. Jesus kommt bald. Il vient chercher ses peuples. Jesus kommt, sein Volk zu Ne suchen. durcis pas ton cœur. Du sollst nicht dein Herz schließen. Jesus kommt bald. Il revient bientôt. Jesus kommt bald. Jésus revient bientôt, mes frères. Jesus kommt bald, mein Bruder und réveillez-vous Schwester. du sommeil. Bekehren eure Lieben. Réveillez-vous du sommeil. Bekehren eure Lieben. Retten eure Seele. Le Maître revient bientôt. Der Master kommt bald. Est-ce que tu es prêt? Bist du bereit? T'aimes. Er liebt euch so sehr, Jesus Christus. Amen. Sois béni. Pourquoi il a versé son sang sur la croix? Il faut faire amitié avec le Seigneur. C'est pourquoi il a Dieu versé vous son bénisse. sang sur la croix. Jesus hat sein Blut vergossen in Golgotha für dein Leben. C'était pour toi et pour moi. Für dich, für mich, alle Welt zu retten. Reviens à Jésus pour toi Komm qui zum Jesus Christus, meine Kinder. Reviens à Jésus pour toi qui es éloigné. Komm zum Jesus Christus, du hast Gott Rücken gegeben hast. Jésus te donnera la paix. Suche Frieden mit Gott dem Herrn. Jésus te donnera la paix. Gott wird dich Frieden schenken. Et il t'attend. Diese Welt, es gibt keinen Frieden mehr. Il t'attend. Die Politiker sind am Ende. Réveille-toi du Sie sommeil. schaffen das nicht mehr. Alle Menschen haben Angst. Réveille-toi du sommeil. Wach dich auf, komm zum Jesus. Regardez ce qui se passe dans le monde. Er wird dich Sicherheit schenken und Frieden, Leben und Freude schenken. Krieg ist überall. Die Menschen sind unsicher jetzt. Krankheit überall. Gott liebt dich und ruft dich an. Ja, komm zu mir, mein Sohn. Jesus ist die Lösung von allen Problemen. Jésus est la solution à tous les problèmes. Jesus ist die Lösung von allen Problemen. Il est capable de donner la paix partout. Isauer Salem kommt bald. Jésus est la solution Er à tous liebt les dich. problèmes. Halleluja. Et il y a de l'amour pour tout ça. Er liebt uns alle, Jesus. Isauer Salem. Je ne mettais personne dehors qui Er vient à sagt, moi. ich lasse niemand draußen zu mir kommen. Jésus a l'amour pour toi. Jesus liebt uns alle, wir sind seine Kinder. Er liebt dich so sehr. Jesus will dich retten. Er hat sein Blut vergossen in Golgotha für dich. Er will dich retten. Halleluja. Komm zu ihm. Et tu auras la paix dans ta Er sagt, ich habe noch Minuten für dich zu retten. vie. Tu auras la paix dans ta vie. Er ist der gute Hüter. Jésus veut te sauver. Er ist der Hüter. Er kommt seine Schafe. N'aie pas honte, mes frères. Er sagt, schimpf dich nicht zu mir, komm. Egal wer du bist, komm zu ihm. Egal du bist homosexuell oder wer du bist, komm zu Gott, von Jesus. Er liebt dich so sehr. Er will dich befreien. Er liebt euch so sehr. Er will euch befreien. Il va te transformer. Er will dich ändern. Il va te Er will transformer. dich neues Leben schenken. Il va te changer. Er will dich neues Leben schenken und ändern deine Charakter. Jésus dit, ta présence au royaume. Jesus ruft dich in sein Königreich einen Tag teilzunehmen. Il veut te transformer. Er will dich ändern. Er will dich ändern. Jésus t'aime. Jesus liebt dich. Jésus t'aime. Jesus liebt Il dich. veut te transformer. Er will dich ändern. Jésus veut te transformer. Du sollst dein Leben bekehren. Il a de l'amour. Er liebt dich so sehr. Il ne veut pas que tes enfants Er braucht nicht dein Geld, sondern dein Herz. Er will in dein Herz leben und wohnen. Oh, Herr Jesus. Le maître revient. Der Master kommt. Le maître revient. Der Master kommt. Est-ce que tu es prêt? Bist du bereit, mit Le ihm zu maître gehen? Jésus revient. Der Master kommt. Est-ce que tu es prêt? Himmelfahrt ist Il est bald. temps que nous allons nous repentir. Himmelfahrt ist bald. Bist du bereit, mit Christus zu gehen? Le maître Jésus Der demande. Master kommt, Jesus Christus. Est-ce que tu es prêt, mes soeurs? Bist du bereit, mit Jesus Est-ce zu que tu es gehen? prêt, mon frère? Bist du bereit, mit Jesus Notre zu gehen? Jésus revient. Jesus Christus kommt. Notre Jésus revient. Meister Jesus kommt. Elle est la solution à notre problème. Er ist der Lösung für deine Probleme, für deine Rettung. Dans ce monde, il peut te Keine sauver. Religion kann dich retten. Ce n'est que Jésus-Christ. Jesus ist der Retter. Si tu es vivant, Der Sohn von Jésus est lebendiger la Gott. solution à tous les problèmes. Er ist der Löser. Jésus est la vie. Jesus ist das C'est Leben. lui le chemin. Er ist der Weg. Il est le chemin. Jesus ist der Il est Weg. la vérité. Jesus ist die Wahrheit. Und Jesus ist das Leben. Viens à Jésus-Christ. Willst du Leben haben? Tu auras la paix Komm dans ta zum vie. Jesus. Tu auras la Er paix. ist der Leben. Er schenkt
Jésus va te das donner la ewige paix. Leben. Jésus te donnera la paix. Und er schenkt dir seinen Frieden. Viens à Jésus-Christ. Komm zum Jesus Et tu Christus. auras la paix dans ta vie. Du findest das Frieden für deine Seele. Jesus will dich, er will dich retten. Le Maître revient. Der Master kommt. Le Maître revient. Der Master kommt. Bist du Il va bereit? libérer son peuple. Er kommt, seine Folge zu befreien. Er kommt, seine Folge zu befreien. Und er wird diese Nation gerichtet sein. Mes frères et sœurs, Meine Brüder und Schwestern, jugement sera terrible. das Gericht Gottes ist sehr hart. Mais Jésus veut te sauver. Der Gericht Gottes ist hart. Jésus veut te sauver. Aber was Gott sagt, er will dich Il veut retten. te sauver. Er will dich retten. Jésus veut te sauver. Die Hölle ist nicht gemacht für dich. C'est pas votre cœur. Die Hölle ist wie Satan und sein Engel, nicht für dich. C'est pas votre cœur. Gott hat ihr Himmel und Paradies für dich gemacht hat. Parce que le paradis Und erwartet dich im Paradies zu sehen. Er kommt bald, der Himmelfahrt. Bist du bereit, mit Jesus zu gehen? le Maître Jésus. Er sagt, verlasse deine Sünde. Bekehre deine Lieben, bekehre dein Herz. Jésus revient bientôt. Jesus kommt, unser Master. Le paradis. Der Paradies wartet auf